Wir wandern zum umtriebigen Gatterl mit grandiosem Zugspitzblick und weiter zur beschaulichen Einkehr im Steinernen Hüttel. Tolle Tagestour bei Ehrwald. Willkommen bei Gipfelschluck. Los geht's. Nach der Fahrt mit der Ehrwalder Almbahn auf die Ehrwalder Alm auf gut 1500 Meter beginnt unsere Wanderung im gleichnamigen Skigebiet zwischen den beiden Gebirgsketten des Wettersteingebirges und des Mieminger Gebirges. Nach einer guten halben Stunde Gehzeit passieren wir die Einkehrmöglichkeit der Hochfeldernalm, die wir aber aufgrund des frühen Zeitpunktes am Tage nicht zur Pause nutzen. Stattdessen geht es stetig bergauf auf der Route Richtung Gatterl, die auch gerne zur Besteigung der Zugspitze verwendet wird, was bedeutet, dass hier natürlich einige Wanderer unterwegs sind. Die erste Steigungsetappe auf teilweise steilem und schottrigem Wege endet nach gut 600 Höhenmetern im Anstieg und 1,5 Stunden Gehzeit beim Sattel im Brand. Danach queren wir leicht abfallend ein Geröllfeld und gelangen damit zum Feldernjöschel. Bevor wir vom Feldernjöschel nun Richtung Steinernes Hüttel weiter wandern, unternehmen wir gerne den Abstecher zum Gatterl, der mit einer guten Viertelstunde Gehzeit verbunden ist. Kurz vor dem Gatterl wartet eine kleine Kraxelei in einer felsigen Rinne, die aber auch gut mit Drahtseilen gesichert ist. Die felsige Scharte des Gatterl ist gleichbedeutend mit der Grenze zwischen Österreich und Deutschland. Hier öffnet sich nun der grandiose Blick in Richtung des felsigen, kargen Zugspitzplatt. Unser Blick schweift weiter über das Rheintal, durch das die wanderbare Route von Garmisch auf die Zugspitze führt. Die wunderbare Aussicht Richtung Zugspitze bildet natürlich einen super Rahmen für einen Gipfelschluck. Heute noch im Flachmann, Bowmore, leckerer Whisky von der Isle of Islay, zum Wohl. Auf der Karte sehen wir nun die Route, wie sie ab dem Gatterl weiterführt zum Steinernen Hüttel und unten im Gaistal zurück zur Ehrwalder Alm. Mit Blick zurück auf die Kühe am Feldernjöschel setzen wir nun auf dem grasbewachsenen Kamm unsere Wanderung Richtung Steinernes Hüttel fort. Auch hier wartet eine überzeugende Aussicht, einmal in südlicher Richtung auf die Mieminger Kette, aber auch nördlich von uns noch einmal aufs Gatterl und auf den dahinter befindlichen Jubiläumsgrat. Bestes Bergwetter und dieses grandiose Panorama überzeugen mich, an dieser Stelle die Option Pausenbier zu ziehen. Leckeres Gösser Märzen, zum Wohl. Neben einem kurzen Geröllfeld sind wir nun auf einem wunderbaren höhenwegartigen Wegabschnitt unterwegs, der immer wieder tolle Ausblicke bietet. Gleichzeitig ist hier deutlich weniger los, wie auf der Route, die vom Gatterl Richtung Zugspitze führt. Zum Steinernen Hüttel geht es nun noch gut 30 Minuten, etwa 250 Höhenmeter bergab. Dabei öffnet sich der Blick in östlicher Richtung, teilweise auf das Karwendel und den Fernblick darüber hinaus. Die Gipfelschau am Steinernen Hüttel zeigt den Hochwanner, zweithöchster Gipfel Deutschlands nach der Zugspitze und direkt gegenüber am östlichen Ende der Mieminger Kette die Hohe Munde. Damit sind wir auf 1925 Metern am Steinernen Hüttel angekommen. Die urige Einkehr bietet im Brunnen gekühlte Getränke und eine leckere Vesperplatte, aber auch die Möglichkeit der Übernachtung nach Voranmeldung für etwa 10 Gäste. Auf das Steinerne Hüttel folgt nun der gut 550 Höhenmeter zählende Abstieg hinunter ins Gaistal, teilweise steil, aber immer gut zu gehen. Dabei inklusive ist nach wie vor immer wieder der tolle Ausblick hinüber auf die Berge der Mieminger Kette. Unten im Gaistal angekommen, lassen wir die Einkehrmöglichkeit der Tilfusalm links liegen und machen uns auf den Rückweg entlang der Talsohle Richtung Ehrwalder Alm. Über diesen Fahrweg gelangt man auch unkompliziert bis zum Sebensee, der sich wunderbar mit einer Hüttentour über die Coburger Hütte verbinden lässt. Wenige Tage zuvor waren wir dort 2 Tage unterwegs mit tollen Kraxeleien auf interessanten Steigen, aber auch grandiosen Aussichtsgipfeln. Schaut auch gerne mal in mein Video zu dieser Tour rein. Auf dem Rückweg unserer aktuellen Tour sammeln wir noch gut 300 Höhenmeter auf dem Fahrweg, bis wir zur Ehrwalder Alm zurückgelangen. Der Rückweg auf dem Fahrweg ist sicherlich nicht jedermanns Sache. Die beiden Highlights, der Ausblick am Gatterl, aber auch vor allem die urige Einkehr am Steinernen Hüttel, waren es aber für mich auf jeden Fall wert. Daher sehr empfehlenswert diese Tour. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Schaut auch gerne in weitere Videos auf meinem Kanal rein. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal bei Gipfelschluck. Habt Spaß und seid freundlich miteinander.